10,000. Please don't let me go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. So, wir sind wieder hier. Wir haben ja genug zu tun eigentlich. Wir werden die Sache mit dem, warte mal, Hilf Schwester May. Das machen wir. Die Aufnahme wird halt nicht lang. Die Kondensatoren, die hat nicht der Sturm zerstört. Sie war's. Macheten-Mike hat sie gesehen. Aber die Kinder. Wie ich's gesagt habe, die Kinder des Atoms wollen uns alle töten. Diese Saboteurin hier wollte uns von Nahrung und Wasser abschneiden. Da ist eine Bestrafung angebracht, Captain. Tu, was du tun musst. Ja! Verdammte Kinder! Du hattest recht, Alan. Hör endlich auf die Stimme der Vernunft. Die Kinder des Atoms müssen ausgelöscht werden. Du hattest heute dein Blut. Mehr kann ich nicht ertragen. Also, die Show ist vorbei. Verschwindet. Ich hoffe, Harbor behandelt dich gut. Vertrau ihm. Ich würde es ruhig angehen lassen, wenn die Leute einfach höflich sind. Was hat es mit diesem Ort auf sich? Was hat es mit diesem Ort auf sich? Tja, das ganze Dock hat mal der Seefahrerin gehört. Als der Nebel dichter wurde, trieb er jede Familie und jede Siedlung aus ihren Häusern im Landesinneren. Die Seefahrerin war so nett, die Leute hier bleiben zu lassen. Far Harbor ist dem irgendwie entwachsen. Kennst du jemanden, der Hilfe brauchen könnte? Da fallen mir nur die Seefahrerin und Cassie Dalton ein. Ich muss gehen. Bis dann. Okay, aber wir wollen zu den Fallenstellern im, ist das der Süden? Hä? Jo, südöstlich. Oder? Ja, südöstliche Richtung. Hä? Ah, da gibt's ja nix. Nuka-Cola. Haben wir nix. Auch schade. Ich überleg nur grad, hätt ma sollen die Power-Rüstung mitnehmen? Naja, mehr wie draufgeh kenn ma net. Wart einmal, was haben wir denn eingesteckt an Bekleidung? Ach so, wart einmal. Wir sind jetzt auf Level 70. Wir werden jetzt einmal zwischenspeichern. Einstellungen, Gameplay. Wir sind jetzt schon auf sehr schwer, okay. Kann nur sein, dass wir irgendwann einmal später auf Überleben gängen. Eine Red Rocket. Was gibt's da Schönes? Hallo. Ui, der ist legendär. Danke, Nick. Oh, das können wir brauchen. Irgendwann einmal. Spielen wir jetzt Verstecken? Aus dem Stoff gemacht. Aber den kennt man. Ach so, okay. Machen wir das, das ist ein bissel besser. Na, wir brauchen was für en... Was is denn das? Is das da? Das is der linke Arm. Verleiht mehr Energie und Schadensresistenz, je niedriger deine Gesundheit ist. Ja, nehmen wir den Scheiß. So. Ab geht's. Irgendwie. Irgendwann. Ja, Hallöchen, mein Kleiner. Au! Nicht mehr auf die Nerven. Nö. Im Schrank is wieder mal nix. Oh. Waren wir da net schon? War das net da, wo der Synth gfressen worden is von die Fallensteller? Kann sein, gell? Ja. Genau, das war die Quest mit dem gefressenen Synth. Oi. Ah, da is ja noch der. Schauen wir mal. Da müssen wir andere Sachen probieren. Dich vielleicht. Wo is denn jetzt? Da. Ein bissel hartnäckig der, ha? Oder ich zu blöd? Jetzt, da haben wir ihn. Sehr schön. Ihr habt uns das letzte Mal unterschätzt. Wirf alles, was du nicht mehr tragen kannst, in meine Richtung. Nö. Schon in Ordnung, Nick. Ich kann genug tragen. Ah, das waren die Idioten, was den gefressen haben. Genau. Wo is der jetzt? Ah, da unten. Was war das? Hatschi! Erledigt. Ja, tu net so. Hoppala. Hallöchen, ich klopf mal an die Tür. Wow. Nehmen wir das Outfit wieder mit, das is saugeil. Ah. Wieso schießt da nix schon wieder? Wie spät is denn jetzt überhaupt? Okay, mitten in der Nacht. Weißt du was, wir werden schauen, vielleicht gibt's da ein Bettchen. Nö, gibt es nicht. Nicht einmal ein Schlafsack, nix. Aha. Kinder des Atoms. Cool. Naja. Wir können da nicht einmal warten. Doch, da. Kein Bett, nix. 12 Stunden. Sehr gut. Dann gehen wir des Tages wieder weiter. Ah, jetzt da. Sag einmal. Wo is denn da der Trigger? Hallo? Ah, da herum. Toll, danke, Spiel. Dann, wir nehmen nochmal ein RadAway. Haben wir was zum Essen mit dabei? Glaub ich nicht, gell? Wieso leuchtet jetzt wieder alles auf? Passt. Hab ich jetzt irgendwas übersehen? Na. Es ist faszinierend, da mal rumlaufen. So. Oi. Naja, probieren wir's mal. Willkommen zu deinem letzten Gefecht. Also wirklich, Nick. Hast du keinen Respekt mehr? Tja, wenn es nicht anders geht. Das war wohl der letzte. Oh, hi, mein Kleiner. Warte mal. Da ist Ärmchen. Das Geile. Dankeschön. Also nicht, dass das eine Option wäre. Na, es ist eh keine Option, Nick. Überhaupt nicht. Braucht's ja fix da. Na, wo hast du dich verkrochen? Ein Quälgeist weniger. Brav, brav, Nick. Brav, ganz brav. Du bist ja wirklich ganz brav, du. Aha. Hat jemand den Kammerjäger gerufen? Ja, ich nicht. Warst du das? Her damit. Teerbeeren. Teerbeeren, her damit. Mich dät interessieren, wenn sowas in Wirklichkeit gabert, wie das wohl schmecken wird. Ha, leider habe ich meine Badehose vergessen. Mei. Da sieht ma net mehr die, nemme ma wieder doppelt gemoppelt oder probiere ma mal die? Probiere ma die. Draußen ist es. Alles in Ordnung? Ja. Wir haben nur grad die Eier wegpoliert. So, her damit. Nukleares Material. Okay. Haben wir irgendwas? Oh, der ist legendär. Hier ist es wohl sicher. Na, die Gaudi von geht's erst an, Burli. Ah. Das interessiert mich jetzt aber überhaupt nicht, wer schon wieder da ist. Hättest weglaufen sollen. Mei, dieser. Was ist denn da los auf dem Bötchen? Aber. War's das? Schluss mit lustig! Ah, da unten. Au! Au! Ja, da ist ja einiges los da herunten, ha? Ja, da. Ich komme gleich. Kurzer Augenblick. So. Ist schon besser. Au! Au! Was ist da hinten? Ja, ja, Nick. Eins nach dem anderen. Ich hab keinen Stress. Danke. Da muss ich noch was mitnehmen. So. Ah, die Küstenrüstung ist auch cool. Nemm ma mit. Mensch, Nick. Da ist der Legendäre. Hab ich kaa bessere Waffen? Ich hab gar nix im Prinzip. Macht da nix Schaden. Muss ich wieder den Murdstrom Gaudi nehmen. Hilft nix. Aus! Okay. Haben wir zwar schon 300.000 davon. Aber wie schon gesagt, irgendwann werden wir anfangen, das alles zum Verkaufen, weil bringt's ja nix mehr. Nick, ach, Ruhe, ich hab da grad zu tun. So, Nick geben wir dann Zigaretten, er raucht eh so viel. Au! Okay, da hätten wir alles ausgeräumt und der Nick liegt schon, ne? Da hätten wir Power-Rüstung. Sackkapuze brauchen wir nicht. Ja, ja, ich blut di auch gleich voll. Ja, Alter, der ist jetzt stilistisch dramatisch gestorben. Ist nicht unbedingt beeindruckend, aber er hat's halt probiert. Da kommt niemand, Nick, da ist schon wer da. Das ist ein Unterschied. Da sind jetzt noch zwei von den Deppen.